Der Zero 4U ist der leichteste Vierschnaller Schuh aus Polyurethan auf dem Markt und speziell entwickelt für den klassischen Skiturngäher, der auf Abfahrtskomfort nicht verzichten möchte. Powerstringer aus Rilsan verleihen dem 4U dementsprechend Leistung in der Abfahrt. Zusätzlich verfügt der 4U über einen Velcro-Verschluss am Schienbein, um nochmals mehr Halt in der Abfahrt zu gewährleisten. Das Damenmodell 4U Woman wurde entwickelt, um der speziellen anatomischen Passform der Damen gerecht zu werden, das heißt niedrigerer Schaft, um dem Wadenansatz der Frau gerecht zu werden, sowie speziell entwickelter Leisten im Vorfuß, um dementsprechend der Dame Genuss bei der Skitur zu bieten. Sohn Untertitelung des ZDF für funk, 2017